Erst war ich perplex, dann war ich verwirrt. Ich dachte, du hast dich aus Versehen verirrt. Allein deine Art, wie du dich bewegst. Ja, das ist. Servus miteinander, wir sind der VOX Club und wir sind heute wieder beim Songtextraten. Auf geht's! Ich weiß es, ich weiß es. Das ist Helene Fischer. In zerrissenen Jeans um die Häuser ziehen, das red ich mit keinem andern. Nachts mit Partylärm alle Nachbarn stören. Das kann ich mit keinem andern. Zehn Nackte für Sößen. Nein, die Helene Fischer. Nur mit dir? Ja, nur mit dir? Ja, nur mit dir. Mit keinem andern. Mit keinem andern? Heißt das vielleicht einfach so? Von Helene Fischer. Das Lagerboys. Sehr gut. Das lange Training rentiert. Das kann ich mit keinem andern. Das kann ich mit keinem andern. Manchmal denke ich in dein Herz. Passt der ganze Himmel rein. Mit allen Sternen. Ich bin froh dabei zu sein. Ein Stern. Manchmal denke ich in dein Herz. Nick A. Passt der ganze Himmel rein. Was ist das? Ist das sinnbildlich gemeint? In dein Herz passt der... Ja, wissen Sie nicht was ich meine? Ja, ja, ja. Howard Capley. Ah. Warte mal, wie hieß der Song? Ein zweites Mal gewusst. Du bist das Letzte. Wahnsinn! Bravo! Du bist das Letzte. Das Allerletzte. Was ich hier verliere will. Denn meine Welt steht stundenstiel. Wenn wir uns lieben. Du bist das Letzte. Das Allerletzte. Was ich hier verletzen will. Das ist Beatrice Egli mit Mein Herz es brennt. Deinen türkisblauen Augen werde ich heut Nacht kein Kuss weit trauen. Nein, ich habe dich total durchschaut. Mein Herz es brennt. Mein Herz es brennt, wenn ich dich seh. Auch wenn ich heut durch die Hölle geh. Mein Herz es brennt so nicht allein. Ich will nur tanzen und nicht sowieso. Mit Beatrice Egli haben wir unsere Karriere gestartet. Gleichzeitig. Und wir waren mit diesem Song in jeder Fernsehsendung. Also sie mit ihrem und wir mit Rockman natürlich. Wer soll sich in. Oh mein Gott. Das ist also heute immer aber schwer. Wer soll sich so in dich verlieben. Du treibst dich rum. Schlingel, schlingel mit diesen Straßenjungs. Ja, was ist denn da wieder los. In Hosen und die Kippe schief im Mund. Passt du Michel? Oder Matthias Reim könnte es auch passen. Das hast du über seine Eudes ich quasi. Matze, hast du in deiner Verflossenen ein Liedchen gewillt? Benzuka hätte ich auch. Warum? Oder Nino de Angelo. Der traut sich sowas nicht zu singen. Das wird zu hart für ihn. Nein, Gerd, du bist ein bisschen im Harzen. Weicher Kerl. Von uns hast du das nicht. Wir haben so viel für dich getan. Wirf doch dein Leben nicht zum Fenster raus, mein Kind. Nur weil in deinem Kopf was grad nicht stimmt. Von uns hast du das nicht. Oh, cool. Knapp vorbei. Knapp vorbei. Knapp vorbei. Erst war ich perplex. Ich dachte, du hast dich aus Versehen verehrt. Welcher Song ist das? Welcher Song ist das? Mach du. Genau, genau. Sing. Keine geht so ab wie du. Du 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 du. Wie ein Känguru gu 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 gu. Keine geht so ab wie du. Seine Strophe aber er weigert sich das zu singen. Ich glaub, er weiß es noch gar nicht. Das ist deine Strophe. Ich weiß nicht. Achso. Ahja, weiß ich aber. Jump! Erst war ich perplex, dann war ich verwirrt. Ich dachte, du hast dich aus Versehen verirrt. Allein deine Art, wie du dich bewegst. Und das... Ja, vielen lieben Dank fürs Zuschauen, das war Songtextraten mit VOXCLUB. Und wir sehen uns bald wieder. Wie hat's euch gefallen? Kommentiert das unten rein, würde uns interessieren. Bis dann, ciao!